Hallo und herzlich willkommen zu diesem neuen Video. Ich war wieder auf einem Dorftrödelmarkt, genauer gesagt auf dem ersten Dorftrödelmarkt 2024, der bei mir in der Region war. Und ich kann euch sagen, ich habe Hammer-Sachen gefunden, also seid gespannt und es geht los wie immer nach dem Intro. Ja Leute, es war angerichtet. Es ist Sonntag, das Wetter ist bombastisch. Es wurde hier so 23, 24 Grad und es war Dorfflohmarktzeit. Der erste Dorfflohmarkt 2024 bei mir hier in der Region und ich war voller Vorfreude. Das einzige nicht so Schöne war, dass meine bessere Hälfte, mein Schatz, leider nicht mitkommen konnte. So musste ich allein auf den Weg gehen. Hat mich ein bisschen traurig gemacht, aber ich dachte, ich halte die Augen für uns beide auf und wenn ich was finde, dann nehme ich es natürlich auch mit. Gesagt, getan. Möchte erstmal sagen, an dem zweiten Stand, es war immer mit Luftballons, waren die Häuser gekennzeichnet. Da hat man von der Ferne schon gesehen, welches Haus mitmacht und wer halt irgendwas verkaufen möchte. Am zweiten Stand oder am zweiten Haus, wie gesagt, waren Spielsachen, Kinderspielsachen und so weiter angeboten worden. Und es waren meistens neuere Sachen, die mich nicht so interessieren, aber dann gab es noch eine Kassette, ja genau, eine Kiste mit Kassetten, mit Hörspielkassetten und die war noch zu, die hat noch neben der Ecke gestanden, da habe ich gemeint, ob ich da mal wühlen darf und dann habe ich gewühlt und ich habe 5 Kassetten mitgenommen, die zeige ich euch jetzt erstmal ganz kurz und zwar von PEG. Habe ich noch nie gesehen gehabt, Hegar der Schreckliche. Ich kenne natürlich Hegar den Schrecklichen, aber als Kassette, als Hörspiel kenne ich es nicht. Und das Hörspiel ist auch von 1976. Hier so eine schöne gelbe Kassette. Hegar der Schreckliche, 1976. Dann habe ich mitgenommen, sehr, sehr schön, hat mich sehr gefreut, H.G. Francis, Neon-Grusel-Serie, Folge 6, das Duell mit dem Vampir. Die natürlich die Erstauflage aus den 80ern, also mit der Originalmusik etc. Auch alles sehr schöner Zustand. Das Label ist noch geklebt und nicht aufgedruckt. Sehr, sehr schön. Und dann habe ich mitgenommen von Philips. Ja, Philips hat früher auch mal Hörspielkassetten rausgebracht von Philips. Vicky und die starken Männer. Hey, hey, Vicky, hey. Der Wettlauf, die Falle, die Flucht sind 3 Folgen drauf. Dann habe ich mitgenommen Vicky und die starken Männer, Folge 2. Und da ist drauf der schreckliche Sven, übers Ohr gehauen, die 19 Wölfe. Ja, und dann aus der Reihe noch die Folge 4. Vicky und die starken Männer und da ist drauf, oh Gott, das spiegelt so, Sturm auf die Festung, Gott, ich kann es kaum lesen. Ach nee, da ist nur Sturm auf die Festung drauf, das ist nur ein Hörspiel anscheinend. Auf jeden Fall Folge 4 der Hörspielreihe von Vicky. Ich habe die alle schon auf Schallplatte, auf Kassette habe ich sie bisher noch nicht gehabt und für diese insgesamt 5 Kassetten habe ich dann auch 5 € bezahlt. Das fand ich vollkommen okay. Und Dorftrödel ist ja sowieso immer richtig, richtig schön. Man findet da wirklich Schnäppchen. Und das nächste Schnäppchen, das Mega-Schnäppchen, das Highlight, glaube ich, diesen Jahres auf dem Flohmarkt, Trödel, wie auch immer man es nennt, zeige ich euch jetzt. Da seid ihr sprachlos, oder? Ich habe ein My Pet Monster gefunden. Ein My Pet Monster auf dem Dorftrödel bei einer Dame. Das war so ein, ich setze mal hier hin, ich weiß nicht, ob ihr den jetzt seht, wahrscheinlich nicht. Oder nur ganz kurz. Es war eine Hofeinfahrt, also so ein schöner alter Hof war das. Und da waren wie in U-Form gesetzt, waren da Stände. Ich laufe an dem rechts rum, als guter, man läuft halt immer, ja, das war zwar gegen den Uhrzeigersinn, aber ist egal. Also ich bin rechts rumgelaufen, bin an dem Stand vorbei, guck so an dem Tisch, lauf so weiter, guck dann an dem mittleren Tisch, guck an dem linken Tisch, nichts gefunden, drehe mich nochmal um und dann guckt er mich von der anderen Seite, guckt er mich an. Und dann dachte ich mir, da bin ich gerade vorbeigelaufen. Also wieder hingegangen, dachte mir, ich träume ein My Pet Monster. Die guten hier sind ja so selten und auch vom Zustand her, selbst wenn die wirklich fertig sind, ja, sind die noch richtig, richtig teuer und selten. Ja, und er hier hat leider auch Gebrauchsspuren an den Füßen. Ich blende natürlich immer Bilder ein. Er hat Abnutzungsspuren hier, da löst sich wie immer diese Beschichtung, sag ich mal, ab, an den Füßen als auch an den Fingern, an den Händen.
Ja, hoffe, die Kamera stellt das scharf. Ansonsten, wie gesagt, Bilder kommen. Die linke Hand sieht noch super aus. Ja, und dem geübten Kenner wird sofort auffallen, ihm fehlen halt die Handschellen. Der hat normalerweise so orangene Handschellen dabei, wo er noch festgekettet ist. Aber das macht überhaupt nichts. Ja, ich habe den noch nie auf dem Dorfflohmarkt gesehen. Das ist echt Wahnsinn. Und der sieht auch noch wirklich gut aus. Die Augen sind weder verkratzt noch abgenutzt. Ja, die Nase, es sieht einfach super aus. Oh. Und das ist wirklich, glaube ich, mein Fund des Jahres, kann man schon sagen. Und die gute Dame, mit der habe ich mich dann auch länger unterhalten, wirklich war super nett. Hat noch was gehabt, und zwar daneben liegen gehabt, da konnte ich auch nicht vorbeigehen, habe ich mitgenommen. Und zwar ein Original Wauzi. Und Wauzi, allein wenn ich den Werbespot sehe oder dran denke von damals, muss ich immer noch ja, eine Träne verdrücken. Ja, und das Schöne bei diesem Wauzi ist auch, die Augen sind im super Zustand. Ja, der ist von Schildkröt, der Firma 1986 müsste das sein. Ja, ein Wauzi, hier da unten der Aufdruck drauf. Und das Schöne ist, er hat noch das Original Halsband um. Das ist ja meistens auch, wenn man die findet, selbst wenn der Wauzi im schönen Zustand ist, meistens fehlt das Halsband. Ja, und mit der Dame habe ich mich länger unterhalten. Ich habe halt gesagt, habe halt gefragt, was sie für das MyPet Monster haben wollte, und sie sagte 45 €, und das ist eigentlich schon ein richtig guter Preis. Ja, und wenn wir mal so nehmen hier, das ist richtig schön. Ich glaube, den behalte ich jetzt das ganze Video über in der Hand. Und habe gesagt, hier den Wauzi, da habe ich auch Interesse dran, da wollte sie 15 € haben. Der ist, denke ich mal, vom Preis her auch vollkommen okay. Also 45 und 15, also sie wollte 60 € haben. Ja, und wie gesagt, ich habe mich mit ihr länger unterhalten. Sie war früher auch Flohmarktgängerin und es war schon ein bisschen gesetzter im Alter und hat gesagt halt hier, sie hat noch so viele Sachen, wo sie sich schwer von trennen kann, und dieses Monster hier, sie wusste, was sie da hat. Das war wirklich so, sie wusste, was sie da hat. Ja, es war jetzt nicht so, dass sie das irgendwo in der Wühlkiste für 5 € gelegen hat. Und der Wauzi hat gesagt, aber sie muss halt nach und nach ein bisschen bei sich ja, aufräumen, Luft machen und so weiter. Und habe ich auch erzählt, ja, ich gehe auch auf Flohmärkte, ich mag da dieses Jagen und Finden und so weiter. Und dann haben wir ein bisschen ja, geredet, und habe ich gesagt, halt hier, ich würde gern die beiden nehmen. Und dann sagt sie, weißt du was, komm, machen wir 40 € für beide. Und das fand ich so toll. Ja, ich habe bestimmt mit der Dame eine Viertelstunde gequatscht, also es war wirklich sehr schön. Ja, und habe ihr dann die 40 € gegeben. Sie hat mir sogar noch eine Tüte gegeben. Ich habe zwar eine Tüte dabei gehabt. Sie hat gesagt, nee, ich gebe dir hier für den eine eigene Tüte, sonst ist deine Tüte ja voll, sonst kannst du ja nichts anderes mehr mitnehmen. Irgendwo anders da. Also war richtig, richtig klasse. Super Fund. Ein Original Wauzi, ein Original MyPet Monster aus den 80er Jahren. Zusammen für 40 €, 20 € das Stück. Leute, ich bin glücklich. Ja Leute, eigentlich kann da jetzt nichts mehr kommen, aber bleibt bitte trotzdem dran. Ein paar Sachen möchte ich euch noch zeigen. Weiter geht es, habe ich mir mitgenommen. Ich weiß nicht warum, aber ich glaube, der wandert einfach so in die Tauschkiste rein. Ich habe hier ein Ü-Ei. Ich liebe ja eigentlich Ü-Ei-Figuren und so weiter aus den 80ern. Ich weiß, der hier ist neuer, aber das ist so eine Ü-Ei-Spardose hier. Ich bin mir noch nicht so sicher, wie ich das Geld dann auch da wieder rauskriege. Muss ich noch ausprobieren, aber den habe ich mir mal mitgenommen. Ja, als Nikolaus ist wahrscheinlich jetzt nicht so die Saison, wenn es jetzt gerade warm wird, aber den habe ich mir mitgenommen an einem Stand. Dann habe ich mir an einem anderen Stand, also es war von allem irgendwie was dabei, an einem anderen Stand habe ich mir eine DVD mitgenommen, Ronja Räubertochter, habe ich in den 80er Jahren ja auch geguckt, war ich nie so der Fan von, also ich wollte damals halt lieber irgendwie Rambo, Rocky und Terminator gucken. Meine Mutter hat mir das hier vorgesetzt. Mittlerweile liebe ich es, aber ja, muss ich auch mal wieder schauen, habe ich ewig nicht mehr geschaut. Also auf DVD, neuwertiger Zustand, kein Kratzer, keine Fingerdatschen, nichts drauf. Und am gleichen Stand habe ich mir dann noch was mitgenommen, was ich denke, das könnte für den einen oder anderen von euch interessant sein. Wenn ihr es haben möchtet, dann schreibt es einfach mal in die Kommentare, weil für mich ist es nichts. Aber ich habe so nett auch mit diesen zwei Personen gesprochen und dachte mir, ich kenne es halt von früher noch, das Original in Anführungsstrichen. Darf mir eigentlich gar nicht drüber sprechen. Ich weiß auch gar nicht, ob ich es hier zeigen darf. Wenn das Video irgendwann weg ist, dann wisst ihr warum. Ich habe hier Wolfenstein auf PlayStation 4 mitgenommen, das Spiel. Ja, The Old Blood heißt es.
Der Gewaltgrad ist ungeschnitten, steht hier drauf. Und das habe ich mir eigentlich mitgenommen. Das ist eine Videotheken-Ausleihversion. Also das Ding hat wohl in der Videothek gestanden. Sieht man hier an dem Aufkleber hier um das Rund der Disc. Ja, aber auch die Disc, neuwertiger Zustand, kein Kratzer, kein, wie gesagt, Fingerdatschen, nichts drauf. Ja, das wird in meine Tauschkiste wandern. Also wenn da jemand Interesse dran hat, genauso wie an dem kleinen Ü-Ei hier, dann schreibt es gerne mal in die Kommentare oder schreibt mich einfach an. Ja Leute, dann geht es mit Toys weiter. Ich habe was mitgenommen an einem Stand, hat eine Dame verkauft, die gesagt hat, das hat früher ihr Bruder gesammelt. Der hat so Militaria oder Militaria, glaube ich, nennt sich es ja. Also alles, was mit Soldaten und so zu tun hat, gesammelt. Und habe dann was mitgenommen bei ihr. 3 Sachen an der Zahl und bei dem einen bräuchte ich eure Hilfe vielleicht mal. Wie gesagt, ich nehme das Video jetzt kurzfristig nach dem Flohmarkt auf. Das heißt, ich bin noch nicht wirklich zum Recherchieren gekommen. Habe hier einen Hubschrauber. Hubschrauber. Weiß nicht genau, von was er ist. Ich habe erst eine Vermutung gehabt, aber die ist, glaube ich, nicht richtig. Also der scheint komplett zu sein. Ich habe hier noch den Gurt drin, den Anschnallgurt für eine Figur. Hat hier neben so eine Gatling oder keine Ahnung was, auf jeden Fall so ein Maschinengewehr und hier der Patronengurt hängt hier raus. Ja, der Propeller ist dran, der Rotor hier hinten ist dran, sieht man das halt, ich hoffe. Die Scheiben sind gelb, ich weiß nicht, ob die gelb waren oder ob die vergilbt sind. Er hat hier oben so eine kleine Leuchte dran, ja, so eine rote Leuchte und hat hier 2 Knöpfe. Da kann ich wohl drauf drücken. Ich weiß nicht, ob dann beide für die Leuchte sind. Ich habe es noch nicht ausprobiert. Oder ob der eine vielleicht den Propeller andreht und das andere nur leuchtet oder irgendwelche Geräusche macht. Hier ist auch nochmal eine Leuchte, sehe ich gerade. Das Einzige, was ist, ansonsten scheint das komplett zu sein, hier unten ist ein Batteriefach nämlich und da fehlt der Deckel. Ja, ansonsten ist das Ding anscheinend komplett. Wie gesagt, könnt ihr mal sagen, ob ihr den kennt, wo der her ist. Ich habe keine Kennung. Ich habe keine Marke, nichts drauf gefunden. Ich gehe mal von aus, dass alles auf dem Batteriefachdeckel drauf gestanden hatte, der leider nicht mehr dabei ist. Nichtsdestotrotz, ich habe da noch was mitgenommen. Und zwar dieses kleine Quad hier. Ich nenne es einfach, ich denke mal, das ist ein Quad. Ja, und das kam mir sehr bekannt vor. Und ja, es ist aus der Trendmaster-Reihe, also von dem Hersteller Trendmaster, so rum, aus der Godzilla-Reihe von 98, also zu dem Roland Emmerich Godzilla-Film. Es fehlen die 2 Raketen hier hinten, die abgeschossen werden können. Ansonsten ist das Ding wohl auch komplett. Hier, guck mal, es federt sogar. Ja, finde ich sehr, sehr cool. Also den habe ich mitgenommen. Und unvollständig, aber trotzdem konnte ich nicht liegen lassen. Ein Jurassic Park Jeep von 93. Ja, mit dem Ersatzrad hinten dran. Lenkrad ist auch noch dran. Es fehlt halt hier die Frontscheibe fehlt. Ja, also das Gestänge fehlt. Es fehlt hier neben dieser Aufsatz. Hier ist ja so eine Fangvorrichtung oder sowas Längeres dran. Das fehlt. Weiß nicht, ob vorne eventuell auch noch irgendwie was dran war. So ein Rost, so ein Gitter oder so, weiß ich jetzt nicht genau. Aber wie gesagt, den habe ich mir auch mitgenommen. Alle 3 Sachen zusammen habe ich 10 € bezahlt. Und da habe ich auch nicht verhandelt. Ja, ich finde Dorfflohmärkte, das war so entspannt mit diesen Verkäufern, die einfach ihre Sachen aus dem Haus vors Haus gestellt haben. Es war eine super Stimmung, das hast du auf keinem Flohmarkt. Selbst auf dem tollsten Flohmarkt, finde ich, ja, hast du nicht so eine gelöste super Stimmung wie auf einem Dorfflohmarkt. Ja Leute, dann gab es nochmal ein paar Hörspielkassetten. Richtig cool, die zeige ich euch auch jetzt hier nochmal. Die Schneefrau und die Perle der Weisheit. Das sind 2 Folgen aus welcher Cartoon-Serie, auch Ende der 80er Jahre, aus DuckTales. Und ich habe hier DuckTales Folge 7 habe ich mir mitgenommen. Und dann habe ich mir noch mitgenommen, fangen wir so an, Graf Duckula Folge 3 habe ich mir auch mitgenommen. Das ist die Folge mit den Folgen drauf. Tapetenwechsel und Igors Horrorstunde von Europa natürlich. Und nochmals Duckula Folge 5 habe ich mir auch noch gegönnt, auch am gleichen Stand. Und da sind die Folgen drauf. Die Multi-Mix- und Mischmaschine und Walzerwitze Kängurus. Also diese 3 Kassetten habe ich mir auch nochmal mitgenommen.
Ja, finde ich sehr, sehr toll. Für die 3 Kassetten habe ich 3 Euro bezahlt, also 1 Euro pro Kassette. Auch da, denke ich mir, kann man nichts sagen. So, am nächsten Stand habe ich mitgenommen VHS-Videokassetten. Jawohl, also ist wirklich von allem was dabei. Und es sind richtig, richtig coole Filme. Ich fange erstmal mit dem an, den ich, ja, coole Filme sage ich jetzt und dann sage ich fange mit dem an, den ich eigentlich nicht kenne. Aber Schauspieler Rob Lowe, Meg Tilly, Kim Cattrall und der Film heißt Maskerade, ein tödliches Spiel von MGM. Ja, der Film sagt mir nichts, den werde ich auf jeden Fall mal anschauen. Ja, der ist von 1988. Ja, und das Schöne ist, es ist halt wirklich eine große Videothekenhülle und ich habe halt hier auch in der Hülle geprägt das MGM-Logo. Ich finde das immer toll. Ja, da hat man sich noch Mühe gegeben, anstatt zu streamen oder wie es heutzutage ist mit den 4K Blu-rays und so, so eine billige Hülle, billiges Cover und nichts dabei etc. Und hier werden die Hüllen wurden die schön ausgearbeitet. Dann habe ich mir mitgenommen einen Action-Klassiker Showdown in Little Tokyo mit Bruce Lee Sohn und Dolph Lundgren, also Bruce Lee Sohn Brandon Lee und Dolph Lundgren. Wo habe ich es stehen? Genau, hier steht drauf deutsche Originalversion. Der Film ist FSK 18. Ja, aber wer sich bei den Filmen auskennt, der weiß, dass die deutsche Originalversion auch geschnitten war. Ja, selbst FSK 18 und als deutsche Originalversion lautend ist es nicht die Originalversion. Das heißt, in Deutschland hat man den Film leider geschnitten. Ja, aber auch hier die Kassette, ein sehr, sehr schöner Zustand. Ja, wunderschön. Den habe ich mir mitgenommen. Dann habe ich noch 2 Kassetten von RCA Columbia Pictures. Und zwar eher 2 Kassetten für einen ruhigeren Abend. Zurück in die 80er gehen. Und zwar einmal mit Nochmal so wie letzte Nacht. Das ist so eine, ja, wie sagt man denn? Keine Love Story, aber doch so ein Coming of Age, weiß ich auch nicht so genau. Auf jeden Fall ein sehr schöner Film mit Rob Lowe, Demi Moore, James Belushi, Elizabeth Perkins. Also da sind wirklich die Creme de la Creme der 80er, ja, Jungschauspieler, sage ich mal, vorhanden. Sehr schöner Film. Und genauso, was mich noch mehr begeistert hat, gleiche Hülle, gleiches Format, St. Elmo's Fire, die Leidenschaft brennt tief. Letztens noch mit meinem Schatz drüber gesprochen, dass ihr den nicht kennt und dass wir den gerne mal gucken wollten. Ich glaube, den gibt es nicht auf deutscher Blu-ray oder DVD oder es ist out of print. Ja, auf jeden Fall, hier spielen auch mit Emilio Estevez, Rob Lowe, Andrew McCarthy, Demi Moore, Judd Nelson, Ellie Sheedy und Mare Winningham. Ja, Regie Joel Schumacher, der uns so Klassiker wie Lost Boys gebracht hat oder auch so, ja, weniger Top-Filme wie Batman Forever und Batman und Robin war, glaube ich, auch von ihm. Ja, aber hier St. Elmo's Fire, die Leidenschaft brennt tief, ist auch ein richtig cooles Lied von John Parr. Könnt ihr gerne mal auch auf YouTube eingeben. John Parr, St. Elmo's Fire. Der Videoclip, auch da hat man sich noch Mühe gegeben, ist mit den Schauspielern aus dem Film. Also richtig cool. Und wie gesagt, hier die 2 Filme. Ich finde das immer schön, wenn das so eine Serie ergibt. Gleiche Hülle, gleicher Verleih. Sehr, sehr schön. Und für die 4 Filme hier, ja, ich habe auch mit der Dame ein bisschen länger gesprochen über VHS, über wie man früher Musik aus dem Radio auf Kassette aufgenommen hat und sich immer darüber aufgeregt hat, wenn der Moderator reingequatscht hat, über Schallplatten und so weiter. Und dann habe ich die 4 Kassetten bei ihr für 5 Euro mitgenommen. Da habe ich auch gar nicht verhandelt. Sie war sich selbst nicht sicher, was sie da für einen Preis nehmen kann. Wahrscheinlich hätte ich auch gesagt, ich gebe für die 4 einen Euro oder sowas. Aber das macht halt diesen Dorfflohmarkt aus. Man quatscht mit den Leuten und da kommt es mir auch nicht auf den einen oder anderen Euro drauf an. Und 5 Euro für 4 Videofilme finde ich vollkommen okay. Vor allem für welche, die man nicht, ja, heutzutage sowieso nicht mehr, aber auch sonst nicht so unbedingt jederzeit sieht. Wir sind die Wauzis, haben keine Mama, haben keinen Papa, niemand hat uns lieb. Oh Gott, ich habe den jetzt ganz doll lieb hier. Also der bleibt bei mir in der Sammlung. Und das absolute Highlight ist halt wirklich das My Pet Monster. Ja, der bleibt natürlich auch bei mir. Der kriegt hier auch einen wunderschönen Platz. Ja, wollte den immer haben, haben ihn nie gekriegt. Jetzt ist er da.
Und das vom Dorfflohmarkt, Leute. Also es lohnt sich immer noch auf die Flohmärkte zu gehen, auch auf Dorfflohmärkte zu gehen. Es macht einen Heidenspaß, wenn man sich ein bisschen mit fremden Leuten nett unterhalten möchte, sage ich mal. Dann sind die Dorfflohmärkte prädestiniert dafür, Leute. Glaubt mir, es macht wirklich Spaß. Das waren meine Funde vom Dorfflohmarkt. Ich hoffe, das Video hat euch gefallen. Kommentiert wie immer im Video, was ihr von den Funden haltet. Und ja, wie gesagt, ich hoffe, es hat euch gefallen. Wir sehen uns garantiert beim nächsten Video. Macht's gut. Euer Retro Raune.